Die Molly. Ja gut. So, wie schaut da aus? Er ist fix und fertig, eh. Gottes Willen. Wo möcht er? In den Backstand. Wobei, als Kind. Ich glaub, als Kind braucht er irgendwas zum Zocken, oder? Kontakt zu übernatürlichen Wesen knüpfen. Und der sitzt jetzt bis um 3 Nachmittag in der Schul. Die arme Sau. Lash, Lashimana. Nash, Numpika. Hey, schau, sie hat einen Vorteil. Grad bis 14 Uhr. Und hinterher schicken wir's dann in die Dusche. Lash, Niva. Hinterher schicken wir's erst einmal duschen, tät ich sagen. Also, schon besetzt. Wer kann allerdings die Badewanne aushauen, oder? Was sagst denn? Ja, gute Frau, friss dich zusammen. Einen Friedhof bei Vollmond besuchen. Friedhof. Da ist er. Und daneben wohnt dann gleich, wenn das. Der Gruselhaushalt, natürlich. Ja, wie schaut denn da aus? Sie frisst, alles ist dreckert. Eine Putzfrau kann ich mir noch nicht leisten. Ruf einmal an. Wo machen die? Einen Ausflug. Die Fahrgemeinschaft. Ach so. Das auch noch. Tornablatsnu. Der Adoptionsdienst. Pizzaservice, Handwerker. Die Haushaltshilfe. 125 pro Tag. Oh. Wucherpreise. Kann man nicht leisten. Pass auf, wir wollten, warte mal. Wir wollten eine Dusche. Die Badewanne, weg damit. Bei der Dusche. Die simple Dusche. Die anregende Peeling-Dusche. Dusche, ja. Wobei, wir müssen sparen. Also, warte mal. Farblich, hä? Die stellen wir dann da her. Passt, oder? Das Money geht ein bissel schneller. Ifa, hua! Ja, gute Frau, geh raus da. Entspannen, schon wieder. Der bescheuert. Da kann ein bissel was wischen gehen. Damit er nicht langweilig wird. Und der Ludwig, was hat er gemacht? Die Darlene Punch mit heimgekommen. Hey, da schau her. Die hat er doch schon abgeschleppt. Wer stört? Ach so. Fahrgemeinschaft. Einfach e bissel warten. Extrem duschen bis extrem sauber. Hey. Oh. Yargi. Wie schaut's denn aus? Krilash. Sie schämen sich, oder wie? So, Meister Alois is auch daheim. So, so. Eine Waschmaschine. Dag, dag. Einkaufen. Hat vergessen. Abrigi. Trainingsobjekt. Wir könnten aber, wart einmal. Wir könnten doch ins Fitnessstudio. Wie schaut's denn aus? Haben wir eins? Schwimmbad. Wellnessoase. Doch nicht, oder? Die Galerie Thomas, seht das? So, der Lucky, was tut er denn? Hinakasikuri. Imalikuri. Oh, glaub ich, nicht bei bester Laune. Nuraka. So, sie sitzt da rum, gell? Oh, sie hat Hunger auf Kinder. Awa tubes pansaki. Ma kirisili. Pass auf. Pakani? Gemein sei. Das hilft bei den Kindern. Johnny. Beleidigen. Aha. You Scooby. Seht das? Narf, Snooky. Die gibt bestimmt immer. Hayab Wagozi. Frindlezob Mashta. Nu. Seht das da, Lene? Kennt die aus, wie's bei uns läuft. Sag mal, was hat die für eine Laune? Von der Natur geplagt. Ja, das auch noch. Weil Sim draußen ist. Na gut, die Frau gerne. Bum Snarkila? So, er mault schon wieder rum. Ausflug machen. Da schön. Der nimmt die Abkürzung. Wie schaut aus, was passiert? Ach so, noch König. Sunset Valley, die Stadt der Könige. Die Sabrina Funke. Mein Gott, schön. Die betreibt Selbstmord. So, da haben wir Fräulein Knautschgesicht. Klar, oder? Wer kennt nicht? Da ist der Red Funke. Also mal der ganze Funke-Clan. Ich glaub, die wohnen da. River McIrish. Und die Fiona McIrish, oh. Eine Agentin in geheimer Mission. Is ja immer. Athletik, Stufe 2 schon. Aber schnell gegangen. So, wie schaut daheim aus? So, da ist wieder Fräulein Philomena. Da betreibt immer noch der König sein Unwesen. Weiß ich gar nicht. Haben wir wieder was verdient? Schaut eh so aus. Zumindest nicht viel. Philomena. 88 Dollar verdient. Er hat Fähigkeit Nummer 3 erreicht. Sie Wischke. Gemälde kaufen. Eine Gitarre kaufen. Ich glaub, die Kohle haben wir nicht. Prigglenorp. Triggelnorp? Chulabaka. Nuf. Tibflurga. Ja, so, mir hat die Prinzessin da. Die braucht noch Nachschlag. Damit sie sich auskennt. Jesh! Nikki Folly Moo! Seh das, so läuft es bei uns. Tiflushi. So, der Alois, der trainiert immer noch, gell? Wie Maschine. Kochunterricht. Weil er geht duschen, gell? Durchgeschwitzt bis auf die Unterhosen. Mit Alois treffen, ja, den trifft schon wieder. Wenn er mal heimkommt. Schnorren gehen, hey. Schnorren bei Nick. Der neueste Trend. Glarnu, Nash Balakaba. Ja, so mir halt immer noch da. Geh mir heim. Wabasiyu, Nukuzuba, Tupasiraba, Bazaba? Zalifrak! Zumayivuba. Zibosu, Inava, Kuzo, Basimabadi, Baza? Kachuinor! Kush! Zubayaba, Igosu, Inozabadi, Higasi, Wubatina, Newub, Barabak Nugi, Schnarz. Wie schaut's aus? Magst du mal gehen? Schon, oder? Aber gleich. Der Alois ist ein Draufgänger. Da schau her. Der steht auf das Extreme. Ja gut. Bei der Reste essen. Wenn schon da sind. Die Geschichte von Grant Rubino. Die kennt aber, warte mal. Schreibunterricht. 400 Dollar. Der wahnsinnig. Ein Wucher. so mit dem Schaden aus. Was kostet's denn? Wo hammer's denn? Ein Computer. Gut, der billigste. 800. Hey, do schau her. Noch mit echtem Röhrenmonitor. 800, geht schon, oder? Konnt er leisten. Dann kennt ich nämlich do schreiben. Chatten. Schreiben üben. Seht das? Ray Fu.